und ganz herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin Vera Petri, Musikerin und unter anderem Blockflötenlehrerin und möchte euch heute 5 Tipps geben, wie ihr in Stücken auf der Blockflöte schneller spielen könnt. Tipp 1: Richtig atmen. Das mag jetzt vielleicht ein bisschen überraschend sein. Ihr habt jetzt vielleicht erstmal erwartet, dass Tipps zu schnellen Fingern kommen, aber der Atem ist nun mal die Basis für alles, was man spielt auf der Blockflöte, sozusagen das Fundament. Und da ist es eben wichtig, auch wenn ihr schnell spielen wollt, dass ihr möglichst eine tiefe Bauchatmung einsetzt, bei der auch das Zwerchfell beteiligt ist und nicht die hohe Brustatmung, wie sie eher Sportler anwenden. Dazu kann man etliche Übungen machen, um erstmal zu wissen, wie das überhaupt gehen soll und um das auch zu trainieren. Und das ist eben die Basis von allem beim Blockflötespiel. Ob ich jetzt schnell spielen möchte, ob ich schön spielen möchte, ob ich sauber spielen möchte. Der Atem ist, wie gesagt, unser Fundament. Tipp 2: Verschafft euch erstmal einen Überblick über das Stück. Schaut euch die vielleicht längere Passage mit schnellen Noten, die ihr spielen möchtet, an und überlegt mal, wo sind denn musikalische Einschnitte, musikalische Einteilungen, Phrasen, wo ihr auch atmen müsst oder solltet und wo ihr sagen könnt, von da bis da muss ich auf jeden Fall ganz schnell durchspielen und dann habe ich eine kleine Atempause oder eine Verschnaufpause und teilt euch das ein, dann gelingt euch das schneller Spielen besser. Dann schaut natürlich, wo sind potenziell sehr schwierige Stellen, schwierige Griffverbindungen oder wenn ihr zum Beispiel plötzlich Sprünge drin habt, die unerwartet sind. Tipp 3: Ganz wichtig auch, eure Körperhaltung. Mal angenommen, ihr möchtet im Stehen spielen, dann ist es wichtig, dass ihr die Füße nicht ganz dicht zusammen habt, sondern so ein Stückchen auseinander. Euer Rücken sollte natürlich dann möglichst gerade sein, aber auch hier kein Hohlkreuz machen und nicht nach vorne überhängen. Und ganz wichtig ist die Kopfhaltung. Also ich stelle immer wieder fest, vor allem bei erwachsenen Schülern, dass sie eigentlich vom Rücken her und von den Füßen sehr schön stehen, aber die Kopfhaltung so ist, dass sie eigentlich hinderlich ist. Natürlich ist es im Ensemblespiel oft so, dass man im Sitzen proben muss. Das geht auch, das ist kein Problem, man muss bloß eben auch auf ein paar Dinge achten. Denn wichtig ist, dass die Füße flach auf dem Boden stehen können. Dann ist es eigentlich fast unmöglich, um einen krummen Rücken zu machen. Dann, wer hätte das gedacht, die Fingerhaltung. Und zwar, ja, ich höre immer wieder von Schülern, ach, ich würde so gern schnell spielen können, aber meine Finger sind ja nicht schnell genug. Das liegt manchmal gar nicht daran, dass die Finger nicht schnell genug wären, aber sie sind vielleicht zu verkrampft, zu fest, ja. Und das kann damit zu tun haben, dass ihr die Finger belastet, um die Blockflöte festzuhalten. Dann achtet mal drauf, dass eure Finger nicht zu schräg stehen. Und das passiert eben auch oft, wenn man die Flöte zu tief hält, sodass man die doch irgendwie mit allen Fingern so ein bisschen festhält. Tipp 5: Spielt nicht alles mit derselben Artikulation. Also ich mache es jetzt mal einfach. Ich spreche jetzt mal nur über Artikulieren mit dem Dü oder mit dem Tü. Warum unterschiedliche Artikulationsarten in schnellen Passagen? Weil eure Zunge müde wird, wenn ihr immer nur Dü, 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 Dü machen müsst. Ja? Und ihr braucht auch überhaupt keine Doppelzunge, bevor ihr nicht wirklich rasend schnell spielen wollt. Man kommt sehr weit mit Tü und Dü, wenn man die beiden abwechselt und der Zunge etwas Entspannung damit gönnt. Und ihr werdet sehen, dass eure Zunge viel schneller kann. Ja,
Ich hoffe, diese 5 Tipps sind euch nützlich, um ein bisschen schneller spielen zu können in euren Stücken. Ja, und ich würde mich freuen, wenn ihr mal in die Kommentare schreibt, welche Themen, die ich jetzt in meinen Videos anspreche, euch besonders interessieren und ob ihr noch Fragen dazu habt. Ja, ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuhören und verabschiede mich bis zum nächsten Mal.